Ja, herzlich willkommen zur mittlerweile 10. Folge hier bei Lolos Adventure. Das Ganze geht jetzt mittlerweile doch schon ein bisschen länger, als ich es ursprünglich einmal gedacht hätte. Und wir sind da stehen geblieben. Und irgendetwas müssen wir jetzt da müssen wir mal sicher den Medusa-Kopf da irgendwie zublocken. Und wenn wir den nachher mit den anderen machen, weiß jetzt ehrlich gesagt gar nicht mehr genau. Aber der da ist uns sicher auch im Weg. Der hätte ich auch nicht so gern. Dann wir den auch mal noch weg. Und ich glaube, das ist nicht einmal so eine schlechte Idee gewesen. Und dann müssen wir die anderen zwei irgendwo zum Stoppen bringen, wo sie uns halt nicht plagen. Und ich vermute mal, das ist irgendwo da. Weil wir haben noch zwei so Dinger zum Abschiessen. Also probieren wir es mit dem. Und ich glaube es nicht, nach den Parfaits, die wir jetzt in den letzten paar Versuchen hatten, dass wir jetzt diese Stage so ring geschafft haben. Ich glaube, da liegt wirklich daran, dass ich es schon mal gemacht habe. Und da... Ja, da müssen wir auch aufpassen, dass wir keinen Seich machen. Also der da oben ist für die Füchse, mit dem können wir eh nichts anfangen. Ja, und den müssen wir größtwahrscheinlich den wegschieben. Jetzt, wenn wir den aber abschieben, dann können wir den nicht mehr brauchen. Also vermute ich mal, dass wir das brauchen. Und der bietet sich an, zum da abschieben. Dann haben wir eine Brücke. Mit dieser Brücke müssen wir mit größter Wahrscheinlichkeit da rüber. Dann haben wir da nochmal so eine Truhe, wo wir da aus dem Weg schieben können. Ich glaube mich zu erinnern, dass wir da sterben. Nein, irgendetwas hat es dort auf sich gehabt. Mit dem. Ich kann es jetzt aber auch nicht mehr wirklich sagen, wer das war. Den schieben wir jetzt wirklich auf, dass wir da wieder verwenden können. Weil ich glaube, da ist man sicher nicht falsch gewesen. Da die Brücke da rüber, das war auch nicht falsch gewesen. Ich glaube einfach, wir dürfen das Herzli erst holen, wenn das Viech wieder respawned ist. Weil die kommen irgendwann wieder. Im Normalfall. Hoffe ich jetzt mal. Ja. Und den. Ja, jetzt haben wir es eigentlich gemacht. Jetzt haben wir einen Schneeball vergeudet, den wir jetzt für den gebraucht hätten. Da. Weil der wird uns jetzt haben, wenn wir auch zu den Perlen kommen. Also, aber zumindest haben wir den Lösungsansatz gefunden. Das heisst doch, wenn ich jetzt die Aufnahmezeit mal vergleiche mit den letzten Aufnahmen, die wir hatten, dann können wir durchaus zufrieden sein mit dem, was wir bis jetzt erreicht haben. Da. Das heisst ja, es kann nur noch besser werden. Also. Ist jetzt halt auch wieder Lebenszeit voll, die ich hier vergeude, weil ich jetzt halt schon den dritten Versuch brauche und jetzt wird der Herz schon wieder fast geholt, damit ich wieder stirbt. Ja. Jetzt heisst halt einfach warten. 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 Und nochmal warten. Weil jetzt haben wir noch einen Schneeball. Das heisst, wir haben jetzt den da
Schneeball machen und dann müssen wir einfach hoffen, dass wir genug schnell da hinten sind. Aber das sieht gut aus. Und dann, was erwartet uns da? Ein Haufen Medusa-Köpfe. Also wenn ich jetzt den hier wegschiebe, wenn ich das Herzchen hole, dann kann ich uns den Medusa-Kopf oben dran haben. Von dem her würde ich jetzt den mal hier anschieben. Und ich glaube, das war nicht einmal so schlecht gewesen jetzt. Dann haben wir noch 3 Herzli. Nein, 2 Herzli. Entschuldigung. Für erzählen kann ist auch klar im Vorteil. Aber jetzt sind auch die Monster aktiv, die uns abschiessen können. Aber da kommt er noch durch. Ich will jetzt mal den hier blockieren. Den mal hier hinschieben, damit wir den überholen können. Damit wir die 2 hier mal so blockiert haben. Dann müssen wir... Und dann hätte jetzt schneller sein müssen. Dann hätte es wahrscheinlich gelangt. Also, wir sind jetzt so vorgegangen, wir haben die Kiste hier. Eben genau nicht. Jetzt sind wir auch schon wieder Game Over gegangen. Ja. Try and Error. Das ist bei dem Spiel halt. Und ich habe ja schon gesagt, ich bin Durchschnittsgamer. Vielleicht bin ich halt auch ein Amateur-Gamer und halt kein Durchschnittsgamer. Das ist auch möglich. Dann tue ich mich jetzt halt entschuldigen für meine Aussage, die ich hier falsch tätigt habe. So, ich bin jetzt gerade am schauen, wenn wir uns ein bisschen geschickter anstellen. Dann sollten wir das Level eigentlich oder die Stage auch noch schaffen. Mag ich denn da effektiv, mag ich denn durch, wenn ich schiebe den jetzt einfach mal da hin. Weil den können wir halbe beide abblocken. Ich probiere es jetzt. Ja. Schnell wieder retour. Und den runter tun. Und dann haben wir das Problem. Ja, das war auch nicht die Lösung. Jetzt stehen wir zwar hier vor der Perlentruhe, aber wir kommen nicht dran hin. Wenn ich jetzt aber den nur halb eingeschoben hätte, dann hätte mich der andere aber... Ah! Ja, ich habe den Fehler gesehen. Ich hätte die eine Truhe weiter oben. Dann zeige ich es euch gerade, sobald ich so weit bin. Ich hätte die Truhe hier müssen so anschieben. Weil ich kann uns den auf dieser Seite mal nicht mehr anhaben. Wenn wir nämlich... Nein! Entschuldigung. Ja, jetzt habe ich im Moment Konzentrationsschwierigkeiten. Effektiv habe ich jetzt Konzentrationsschwierigkeiten zum das abhalten, was ich vorher gemacht habe. Darum bin ich jetzt wirklich sackenschlecht im Moment. Aber da ist man sicher nicht falsch gewesen. Dann können wir den hier mal anschieben, weil dann holen wir die Kiste hier hin. Dann dürfen wir den noch halb hier anschieben. Den halb drüber. Dann können wir dran hin. Und dann
hätten wir die Stage abgeschlossen. Und ich glaube, dann ist das Spiel sogar fertig, oder? 10th Floor. You are going to the fight with the... Gut, ja, das ist ein bisschen schnell. Nein, es geht noch weiter. Also da heisst es, es kommen nochmal ein paar Level. Damit tue ich mich verabschieden, sage vielen Dank und bis zum nächsten Mal.